Als erstes nehme ich 4 lange Fichtenstangen, die als Halterung für die quer eingelegten Rundhölzer dienen sollen. Diese Fichtenstangen schlage ich mit einem Beil in die Erde. Anschließend werden die zurechtgesägten Rundhölzer für die Reflektorwand in die Halterung quer eingelegt. Als nächstes werden die in der Erde steckenden Fichtenstangen oben mit einem Stück Schnur oder mit einer Baumwurzel, zum Beispiel von der Fichte, fixiert. Und fertig ist die Reflektorwand, die die Wärme nach vorne hin abstrahlt.